es war als hätt der himmel die erde still geküsst daß sie im blühtenschimmer von ihm nun träumen müßt die luft ging durch die felder die ähren wogten sacht es rauschten leis die wälder so sternklar war die nacht und meine seele spannte weit ihre flügel aus flog durch die stille lande als flöge sie nach haus ein großer wasserfall fällt einsam herab in eine schlucht voll hall von menschen fernab das wasser rauscht vorbei gestaubt himmelhoch und formt in der luft einen lautlosen schrei kühles tauwasser verkündet schon den mai die sonne steigt wie ich mich quäle ja sie steigt ob ich dir wohl fehle und sie steigt mit meiner seele steigt hoch und höher zum himmel empor wie der tag sich in der nacht verlor so